Es war einmal ein kluger Fuchs namens Finlay, der in einem ruhigen Bergdorf lebte. Finlay hatte eine magische Flöte, die er immer bei sich trug. Die Menschen nannten ihn deshalb den Melodiemacher. Eines Tages bemerkte Finlay, dass die Melodie seiner Flöte verschwunden war. Sein Dorf war traurig, weil die Musik, die ihn so berühmt gemacht hatte, nicht mehr zu hören war. Finlay entschloss sich, sein Glück in der weiten Welt zu suchen und die Melodie zurückzubringen. »Pass auf dich auf, Finlay, die Welt da draußen ist groß und gefährlich«, warnte der Bürgermeister. »Bleib auf dem Pfad und sei vorsichtig.« Finlay nickte und sagte, »Ich werde meine Melodie zurückbringen, das verspreche ich.« Als Finlay den Wald erreichte, traf er auf einen neugierigen Raben. »Hallo, Melodiemacher, wohin führt dich deine Reise?« fragte der Rabe. »Ich suche nach der verlorenen Melodie meiner Flöte«, antwortete Finlay. Der Rabe flog in die Luft und rief, »Folge mir, ich habe etwas gehört, das dir helfen könnte.« Der Rabe führte Finlay zu einer geheimnisvollen Höhle, in der ein Troll lebte. »Sei vorsichtig, Trolle sind bekannt für ihre Tücken«, warnte der Rabe. Finlay betrat die Höhle und fand den Troll, der auf einer riesigen Geige spielte. Die Melodie klang wunderschön. »Ich glaube, das ist meine Melodie.« »Wie hast du sie bekommen?«, fragte Finlay den Troll. »Deine Melodie ist wunderschön.« »Ich konnte nicht widerstehen«, gestand der Troll. »Aber sie gehört meinem Dorf und mir.« »Gib sie bitte zurück«, bat Finlay. Der Troll überlegte und sagte schließlich, »In Ordnung, aber nur, wenn du mir versprichst, manchmal hierher zu kommen und für mich zu spielen.« Finlay stimmte zu und seine Flöte war wieder voller Melodie. Er dankte dem Troll und dem Raben und machte sich auf den Rückweg. Als Finlay ins Dorf zurückkehrte, wurde er wie ein Held empfangen. »Unser Melodiemacher ist zurück«, riefen die Dorfbewohner. Und so lebte Finlay glücklich und zufrieden, teilte seine Melodien und hielt sein Versprechen, für den Troll zu spielen, sodass alle im Einklang miteinander lebten.